Die Lego Classic Creative Box Grün enthält Steine in kräftigen Grüntönen und fröhlich leuchtenden Farben, um die Kreativität und Fantasie anzuregen und endlosen Bauspaß zu bieten. Fantasievolles Bauen und Spielen ist mit dieser Box ganz einfach, denn sie enthält neben vielseitigen Lego Steinen und einem besonderen Mix aus speziellen Elementen auch Altersgerichte und Bauideen, damit Kinder ihre kreativen Baufähigkeiten entdecken können. Dieses Set ermöglicht den Bau von Modellen in drei Schwierigkeitsgraden und ist ein ausgezeichnetes Einstieg-SSIT für angehende Lego Baumeister. Enthält mehr als 60 Teile in kräftigen Grüntönen und fröhlich leuchtenden Farben. Beinhaltet einen Mix aus klassischen Lego Steinen und Spezialelementen, einschließlich Rädern, Türen, Fenstern und Augen. Ein fantastisches Einstieg-SSIT für angehende Lego Baumeister. Untertitelung des ZDF für funk, 2017